Der fucking Hund will was reissen. Drei, zwei, eins, Top 10! If a man loves a woman. Oh. Ich sage jetzt nichts. Ein Baum. Ich sage jetzt nichts. Wenn du es nicht brauchst, auf jeden Fall. Lass mich zuerst mal schauen, was ich habe. Okay. Nehmen wir. Sniper, hä? M24. Nehmen wir. Das brauchen wir nicht. Ghillie-Suit nehmen wir. Easy. Haben wir Double Ghillie, Alter? Ja, Mann. Jetzt hocken wir irgendwo einen scheiß Berg her und liegen einfach her. Spritzt. Einer auf dem Balkon. Ja, ich hab ihn gesehen. Oh, Ja, ein kittet. Er liegt ab. Sehr schön. Er ist abgelegen. Fuck, das scheiß Gras, Mann. Easy. Zweiter Geschoss. Scheiß Gras. Ja, ure Scheiße. Ich sehe einfach nichts, das Gras, Mann. Weißt du, ich schaue ihm so zu, er sieht einfach gar Nicht. nichts. Gras. Nicht. Nur Gras, Mann. Nur fucking Bitmap-Gras, Mann. Ah, ich sehe. Überall, wo du hinschaust, jetzt Gras. Ich snipe jetzt nur noch auf die Tür. Nur noch auf die Tür, weil das ist das Einzige, was ich sehe. Oh, nice. Perfekt. Dort schaut noch eins auf die Türen aus. Ja, der ist schon ausgenommen. Das war aber gerade knapp gewesen. Holy shit. Also ich habe das Problem. Einer schießt auf mich, einer schießt auf mich, unten. Einer angekittet. Ist Hit, läuft weg. Ja, ich habe gesehen, weglaufen. Einer beim Fenster, einer beim Fenster. Wo oben? Zweit Obergeschoss. Ah, da. Hit, Fuck, ich bin down. Hit, ist Hit. Ich bin down, ich bin down. So. Alles ist gut, du bist jetzt bei mir. Easy, easy. Dein von Rechts, denen. rechts, Ja. rechts. Er ist abgelegen. Einer angekittet. Ui, ich bin Hit, ich bin Hit, ich bin Hit. Links! Links! Wo, links? Ah, fuck. Ja, dort. Ah, Die meisten 3, kommen immer 2, am Anfang 1. raus. Top 10! Ich bin im Dach eingeklemmt. Ah, da, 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 da. Ah, Hallo. Servus. Hallo. Servus. Ah, ich seh ihn. Da ist sicher Ich seh ihn, ich Bombe seh ihn. Nein, unten, unten, unten. Es sind zwei. Siehst du ihn? Ja, er kommt Richtung uns. Wow, haben jetzt voll verschossen. Ja, schöner. Hanne. Ah, dort, ja. Oh, okay. Okay. Nein, voll in den Baum rein. Ja, ich bin weg. Hure dick. Ich bin weg. Ja, wer ist gefahren? Wer ist gefahren? Top 10, Mann, und nichts anderes jetzt bei dem Game. Fucking shit. 3, 2, 1, Top 10! Da will man schon einen runterboxen, aber fuck you! Fuck you, bitch! Oh, komm rauf, komm rauf, komm rauf. Ja, da schöne Gun für dich. Wo schießt er? Ah. Jetzt. Hure Fick! Komm, steig ein, bretschen wir rüber. Das war Smoke gewesen. Jesus, verreckst jetzt. Hey, was soll das, Mann? Ich habe eine Uhr abgeschossen. Wo segelt er? Was zum Teufel, Mann? Was zum fucking Teufel? Fucking bitch! Killing me softly with this song. Killing me softly with this song. Na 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 na. Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Oh, nice. Ei, ei. Letzte Runde und in der fucking Kein Grund, will ich reissen. Hure Siech. Ganz oben nur Scheiße gemacht. Ja, also 3, so. 2, 1. So, Top 10! Da nicht. Dann eine Pistole zum Glück. Oh shit, da ist ja einer. Wo bist du? Ich bin da im Gebäude. Ja. Jawohl! Warte, ich komm zu dir, ich hab eine Pistole. Hast du eine? Drei Rucksack. Hast du eine niedergeschlagen, oder? Jawohl. Fucking bitch! Wow, bitch, bitch, bitch. Okay. Okay, sie sind bei mir. Zwei Leute sind unten drin. Ey, komm, halt sie einfach auf, sie sollen nicht raufkommen. Ich komme. Einer Hane. Du siehst, bist du hure weit weg, Mann. Einer Hane. Fucking bitch! Es kommt einer. Wo? Es fehlt, die Hanne. Ah, da, ich gesehen. Was ich kann aus dem Fenster nicht schiessen da oben. Was für ein Scheiß. Und links von uns hat es einen Jeep, der angehalten hat, genau dort. Ah, ich seh's. Gut, einer down, der beim Chip. Jawohl, schöner. Ey, hinter mir, hinter mir! Wo? Okay. Ich komm rein. Komm rein. Mach die Tür zu. Tun die Tür beschützen. Du mich retten. Fuck. Ah nein, ich hab keine Muni mehr. Scheiße. Oh. Im Wasser, im Wasser. Fuck, ich bin schon wieder down. Fuck, komm. Nein! Fucking shit! Ah. Er ist gerade dort im Du weißt schon, Garage. dass ich Top! bei dir bin. Ja, 10! Ah, schade. Nummer 4, Von Mann. hinten. Eine Runde noch. Eine Runde noch. Ja, Warte, aber wer will dich einladen? das ist jetzt wirklich die letzte, ja, Mann. 3, 2, 1, Top 10! Oh, ja, das habe ich schon gesehen. Ja. Das habe ich gesehen. Ja. Oh, Kiste okay, ja. Tschüss. Ciao. Ja, ich kann nicht aussteigen. Ciao. Platzwechsel aussteigen. Geht nicht. Ja, dann ciao. Aber soll ich jetzt mal lustig erzählen? Das kratzt mich eigentlich nicht, dass die dort oben sind, weil ich einfach einen Monat habe. Ich komme da oben rein. Nein. Wenn ich Schiess ein bisschen mehr, mach nur Lärm. Mach nur Lärm. nicht- Mach Lärm. Mach Lärm, komm. Nein. Ich kann schön raufschauen. Ah, dort, ich sehe schon einen. Wo? Da zeigt einer den Kopf, warte schnell. Hast du einen schönen? Ja, ich gesehen. Ich bin hinter dir, bin hinter dir, bin hinter dir. Schießen die sich gegenseitig ab? Gehen wir jetzt so runter in das Dörfli. Ja, die schießen sich gegenseitig ab, die können wir noch ein bisschen lassen. Dort hat es ein Auto. 2,55, Kleine, schau, das ist ihn nicht. Vor dir, am Liegen. Das ist ihn. Das ist ihn. Ah, da, hure Siech. Ja. Ja, noch einmal gekittet. Wo? Ah, dort, der kommt, der lebt noch. Ja, der kommt jetzt. Ah, fuck, mir hat einen gehabt. Zwei Leute sind's. Fuck. Ah, oh, scheiße. Granate. Ja. Oh, fuck. Ja. Ah, schade. Schade. Du weißt, was ist. Das nächste Mal Chicken Dinner. Wir tasten uns immer näher, oder? Schritt für Schritt, Mann. Immer Macht's wieder. gut und nicht vergessen. Top!